Ihr kennt doch alle Wasser in Minecraft, oder? Und Wasser breitet sich in alle möglichen Richtungen aus. Aber jetzt kommt's. Wenn ihr einen Wassereimer mit Ausrufezeichen Einweg benennt, dann breitet er sich nicht mehr in alle Richtungen auf, sondern läuft nur noch in eine Richtung. Und das ist irgendwie weird. Einwegwasser in Minecraft.